Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch. Ich bin heute an der Food Expo in Bern. Es ist wieder mal etwas zu Bern. So schön, es geht ums Fressen. So schön. Und was man an dieser Food Expo erleben kann, das seht ihr jetzt. Und ich habe Hunger. Können wir bitte gehen? Etwas gerne zum Probieren? Gerne, ja. Merci vielmals. Und ich bin zusammen Queen. Bergmönchi. Das kann man an die Lippen streichen und dann kann man mega gut küssen. Das ist im Fall wirklich einfach der Wein für die, die keine Ahnung von Wein haben. Und die Etikette ist echt geil. Das ist eigentlich perfekt für einfach die, die zwischen Rot und Weisswein können unterscheiden können. Und das wäre es nicht gewesen, aber das Etikett ist erstens geil. Hier probieren wir Bananenchips probieren. Ja, vor allem ist mal etwas im Mund drin. Bei den anderen Chips ist es echt viel luftiger und da ist wirklich ein richtiger Biss drin. Sehr fein. Nein, ich glaube nicht. Sie sind breit, haben züchten alle unsere Tiere selber. Darf ich probieren? Ja, sicher. Hey, merci vielmals. Was ist denn das hier? Berner Plattenburger. Das ist ein Salat, Speck, Es ist drum. Nein, das finde ich hure geil, weil ich liebe drum Berner Platz. Das finde ich richtig geil. Sehr gern. Anscheinend schlecht Stängel in gut. Wir müssen heute Abend gleich ein Fondue machen. Jetzt habe ich gerade verdammt Bock. Verdammt gut. Ich tue jetzt hier Schoki probieren. Hast du jetzt das hier weggefressen? Schau mal, das ist dort mal ein Ding. Schon noch. Verdammt gut. Kannst du uns eine Portion machen? Ja. Das Brot habe ich gebacken. Du selber? Ich bin Brot am Backen da vorne. Ist noch warm. Oh shit. Tafelspitz. Mal zuerst neutralisieren. Zuerst mal Brot essen. Scheiße, jetzt habe ich einen Hurenbiss. Ja. Nein, sorry. Das ist echt geil. Das ist echt geil. Ich kann gar nichts sagen dazu. Das ist echt fein. Weißt du, dann hat er es einfach in einer Halle innen, hat er ein Big Green an. Nein, sorry, wie geil ist das? Ah, noch mit Wasser! Das ist der Geheimtrick, gell? Ein bisschen Dampf. Ja. Kockraum rein. So macht, dann geht das ein bisschen besser auf. Hey, Hammer! Ey, ich habe von dir heute schon geredet. Ich habe gehofft, du bist hier. Und du hast so geile Austern. Das sind wirklich die geilsten Austern, die es auf diesem verdammten Planeten gibt. Und er war jedes Jahr schon hier gewesen und er hat mich sogar noch gekannt. Habe ich auch das Gefühl. Geil! Hey! Beste Austern ever. Es sieht auch geil aus. Schau jetzt mal den Kobu an. Der hat doch so ein schönes Auto. Und das schöne Auto ist schon dekoriert mit verdammt geiler Knoblauchwurst. Man kann mal Knoblauch hassen, das ist echt das Geilste auf der Welt. Verdammt gut. Der Urs ist das erste Produkt, das wir letztes Jahr lanciert haben. Und OMA ist unser aktuelles Produkt, das wir gerade letzte Woche lanciert haben. Okay. Werde ich dann sowieso rausgeschnitten? Nein, aber es muss einfach etwas Schönes im Bild stehen. Darum bist du jetzt hier. Oh, das ist aber wirklich nett. Du, das ist noch geil im Fall. Das ist fein, gell? Ja. Also es ist so, das hier ist er von 0,0. Wir lieben ihn. Wir haben eigentlich schon, seit ich eigentlich Kidswitch geboren habe, haben wir zusammen eine Partnerschaft. Und er ist einfach der Wahnsinn, er hat die beste Bouillon auf diesem Planeten. Es ist wirklich die beste Bouillon. Ich brauche sie immer. Und jetzt hat er hier einen Stand und ich freue mich mega, ihn zu sehen. Schon dunkel und ich muss langsam heim. Leider, es war wirklich eine super Expo gewesen, eine richtig gute Food Expo. Wir haben viel können probieren, wir haben viel dürfen neue Sachen lernen kennen, finde ich auch immer wieder ganz etwas Schönes, wenn einfach auch das Angebot immer so ein bisschen wechselt. Ja, es hat einfach wirklich Altbekannte gehabt, aber einfach auch neue Gesichter, das finde ich wirklich wahnsinnig schön. Wir haben wirklich so feine Sachen können ausprobieren, neue Sachen dürfen kennenlernen und es ist wirklich einfach ein Besuch wert. Einfach mal so einen schönen Tag oder auch nur einen Nachmittag einfach hierher kommen und sich einfach gut gehen, ein bisschen schnurren, ein bisschen Weisse trinken, etwas Gutes essen, sich neue Sachen zeigen und einfach, ja, einen coolen Nachmittag zu verbringen. Und jetzt muss ich langsam heim, weil es ist verdammt kalt und ich bin langsam ein bisschen müde. Habe ich gemerkt. Also, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Falls ja, ein Like oder ein Follow. Das würde mich wahnsinnig freuen. Und ja, ich würde sagen, bis gleich. Also, macht's gut. Tschüss zusammen.